Dein Haus ist ein gutes Geschäft für deine Bank, auch dann, wenn es sich für dich nicht rentiert. Du kaufst eine Immobilie und kassierst die Mieteinnahmen oder sparst dir die Miete und dazu kannst du auf eine gute Wertentwicklung hoffen. Das macht eine ordentliche Rendite, die viel höher liegt als der Zins, den die Bank für die Finanzierung verlangt. Kann wirklich die Bank gutes Geld verdienen, indem sie dir einen so günstigen Kredit gibt? Ja, auf jeden Fall. Und so geht es. Für die Bank ist nicht die Höhe des gewährten Zinssatzes für die Rentabilität entscheidend. Viel wichtiger sind andere Parameter. Wenn du eine Immobilie kaufst und besitzt, dann hast du ständig Nebenkosten zu zahlen. Steuern, Heizung und Reparaturen verringern deine Rendite, aber nicht die der Bank. So ist das Geschäft der Bank sicherer und berechenbarer. Die Erträge der Bank aus deinen Zinszahlungen werden durch nichts geschmälert. Möglicherweise hat die Bank Überschussreserven, die sie mit Negativzinsen bei der EZB anlegt. Wenn sie dir stattdessen einen Kredit gewährt, dann spart sie sich diese Negativzinsen. Deine Rendite hängt von der Wertentwicklung der Immobilie ab. Die Rendite für die Bank ist allerdings von dieser Marktentwicklung unabhängig, solange du die Raten pünktlich zahlst. Diese Eigenschaft der Fremdfinanzierung macht das Geschäft der Bank viel sicherer als deines. Die Bank kann davon profitieren, indem sie selbst Fremdkapital einsetzt. Sie kann Anleihen emittieren, die durch gebündelte Pfandkredite gesichert sind. Diese Produkte haben ein hohes Maß an Sicherheit und auch oft eine große Stückelung. Das ermöglicht einen sehr kleinen Zinsaufwand für die Fremdfinanzierung der Bank. Sie kann also selber einen guten Hebel einsetzen. Zusätzlich betreibt die Bank oft eine Fristentransformation. Das bedeutet, dass die Bank Fremdkapital mit kurzer Laufzeit nimmt, um das Geld im Rahmen deiner Baufinanzierung langfristig anzulegen. Sie profitiert also vom Unterschied zwischen langfristigen und kurzfristigen Zinsen. Wenn du eine Baufinanzierung abschließt, dann versucht die Bank, dir Nebenprodukte zu verkaufen. Diese können entweder von der Bank selbst oder von einem Partner verkauft werden. Zum Beispiel kann sie mit einem Versicherer zusammenarbeiten, um dir eine neue Hausratsversicherung zu verkaufen und Provisionen für die Vermittlung zu kassieren. Ähnliches gilt für einen Bausparvertrag. Insgesamt verdienen Bank und Bausparkasse zusammen dadurch, dass dein Guthabenszins während der Bausparphase niedriger ist als der Zins deines Darlehens. Wenn du einen Bausparvertrag besparst, dann hast du Geld zur Verfügung, das nicht in die Finanzierung fließt. Im Notfall kannst du also den Bausparvertrag kündigen, um weiterhin deine Raten zu begleichen. Das erhöht nicht nur die Sicherheit für dich als Kreditnehmer, sondern auch die Sicherheit für den Kreditgeber, weil er dadurch das Ausfallrisiko verringert. Wenn du trotz allem einmalig deine Rate nicht zahlen kannst, bietet dir die Bank vielleicht eine Nachfinanzierung. Da liegt der Zinssatz allerdings deutlich höher als bei einer normalen Baufinanzierung und die Bank profitiert vom Zinsunterschied. Wenn du wirklich deine Raten nicht mehr zahlen kannst, dann wird die Immobilie zwangsversteigert. Wenn der Erlös der Auktion deine Schulden decken kann, dann hat die Bank keinen Verlust gemacht. Und auch wenn der Erlös nicht ausreicht, dann haftest du immer noch mit deinem ganzen Vermögen,
also auch mit deinem Gehalt. Für dich ist es ein Desaster. Aber die Bank bekommt weiterhin ihre Tilgung und ihre Zinsen. Die Renditeerwartung der Bank ist also zwar niedriger als deine, aber eines steht sicher: die Bank gewinnt immer.